Wenn ich abends in meinem Bett liege und die Wand anstarre, bis ich endlich meine Augen schließe, denke ich über die Leere in meinem Herzen nach, die ich spüre. Dann denke ich über die Leere in meinem Leben nach, das ich einsam führe. Ich führe ein Leben, das in Gesellschaft einsam ist. Verstehst du, wie das ist? Du gehst zwar gerne in die Stadt, aber nur, um einsam einzukaufen. Dir begegnen ein paar Leute, vor denen würdest du echt lieber weglaufen. Du magst es nicht, sie zu begrüßen, wirst eher unsicher in der Laufrichtung, in den Füßen, kaum gespürst du es ganz schnell die Ausgangstür. Und dann schnaufst du auf. Ganz lächerlich. Die hätten dich eh nicht gesehen, eh kaum sehen wollen. Die wollen genauso wenig grüßen, sind aber standfest und gehen aufrecht, als würden sie genau wissen, dass du sie siehst und du derjenige bist, der lieber flieht. Raus aus dieser Einkaufsmasse. Raus aus dem Raum mit Menschen, die ich nicht hasse, aber mir ein Gefühl der Enge geben. Weil ich irgendwie und irgendwie immer nie so ganz dazugehöre. Ich weiß nicht, denke ich für mich. Vielleicht bin ich es nicht wert. Vielleicht muss es so sein. Ich bin doch eigentlich gern allein. Das rede ich mir zumindest ein. Ich gehe zum Fußballtraining und grüße herzlichst in die Runde. Von außen siehst du, was ich bin. Ein offensichtlich harter Fall von Offenheit. Was du nicht siehst, ich bin's vermutlich aus Angst vor Einsamkeit. So gehe ich damit um. Dann liege ich im Bett und überlege, warum teilen sich alle nach dem Training in ihre Grüppchen auf, gehen nach Haus und feiern wild, dass es sie gibt. Und ich stehe da und glaube es kaum, wenn ich komme, denke ich doch, dass die Stimmung kippt, weil ich irgendwie zu sehr nicht dazugehöre. Alle heben an zum Trank und ich frage mich, was ich dort soll, wenn am Ende doch keiner wirklich liebt, dass es mich gibt. Und keiner wirklich nach mir fragt. Hättet ihr gemerkt, wenn ich stürbe, dass es mich gab? Hättet ihr mich vermisst? Wem wäre ich wirklich wichtig? Wessen Herz hätte ich berührt und war das alles etwa nur einseitig? Es gibt mich bald nicht mehr. Gott hab mich selig, wenn ich vergesse, dass es immer schon dich gab, Gott. Herr. Ja. Hätte ich nur gewusst, dass du bei mir warst in meiner Enge und meiner Not, ich hätte mich vielleicht stark gefühlt und wäre dadurch stark geworden, aber das vergesse ich oft, wenn es dunkel wird um mich herum, dann werde ich wahrlich einsam, werde ich wahrlich stumm.